dachte, der ritzt da was rein, der hat mir die ganze Brustkorbe abgeschnitten. Mehr als nur die Nippel. Oh. Lord Ethan. Oh nee, jetzt müssen wir wieder... Ah. As I was saying, you are young. And there are those within these walls who are uncertain of your leadership. Oh Mann. But 300 generations of Forester Lords stand behind you. 300 Generationen? Das ist heftig. the Tall, who founded our house, and your grandfather, Lord Thorin the Bold, who seized back the river valley from the White Hills. What did they call my father? Lord Gregor the Good. Den guten Ende. Hat nichts erreicht. He Wurde was einfach nur der fair, Gute genannt. wise, and courageous in battle. Why are you telling me this? To help you rule, Lord Ethan. These were your father's people to lead and protect, and now they're yours. But your father did not bear this responsibility alone. He and every Forester Lord before him chose one man whom they trusted above all others, the Lord Sentinel. Spitze. Forester traditions demand that a new Lord Sentinel must be chosen. Keep walking, you craven son of a whore. Move. Summon the Lord. Genauso funktioniert das. Sag jemandem, er soll sich bewegen und tritt ihm dann in die Kniekehle. Genauso funktioniert das. Oh nein, er hat geklaut oder so wahrscheinlich. Lord Ethan. Missed. Why did you kick this man? This craven is a deserter and a thief. Deserteur und ein Dieb. is doomed! We all fucking know it! Quiet, thief. Eric was supposed to be guarding our weapons, but instead we caught him stealing them. Nein. 2 shields and 3 spears. Why did you do it? Because I've no wish to die. Ja, aber klar. Yes, my lord. I fled. We should all flee. It's not stealing if you're taking what's yours by right. He speaks true. Right. I've a family to feed, and not 2 coins to rub together since Lord Gregor left us to rot here. Where's our pay? Our share of bread and wine grows smaller every day. Leave the poor man alone! Mercy, go! Lord Ethan, I know these words are hard, but they're honest. This house is falling. We'll never survive the coming winter. Most of us won't even live to see it. We are in this together. You say that, but it won't be you who's starving come winter. Ja, das stimmt allerdings. Ey, hör auf, den zu... Address him as Lord. Kann der mal aufhören, ihn zu treten? Lord Ethan, you must decide the punishment. Lord Gregor always took a thief's fingers. 3 of them. Now may not be the time for harsh punishment. The men are on edge as Muss it noch mal- Men need to know they cannot do whatever the fuck they please. They're Muss noch mal kurz anhalten, denn... Naja, ich will hier immer ganz gern was sagen, aber es geht halt nicht, weil die labern und ich will dann irgendwie immer so ein bisschen ungern im Satz unterbrechen. Ich will sagen, worauf es hinaus will. Und zwar dürfen wir uns wahrscheinlich entscheiden, ob wir ihn weglaufen lassen, begnadigen oder ob wir ihn köpfen. Und unsere Freundin, beziehungsweise Schwester, weiß ich jetzt gar nicht, guckt zu. Das ist, wenn wir den köpfen, um dem Volk zu symbolisieren, dass wir die Macht haben, um die Moral zu steigern. So, wir sind der Herrscher, dann wird sie rumheulen. Wenn wir ihn gehen lassen, dann wird der Soldat rummucken, dass wir ein Schwächling sind. Wenn wir ihn begnadigen, dann wird ein anderer sagen, das ist nicht richtig. Ich weiß jetzt schon, worauf es hinausläuft. Lord will not permit it. Wollte nur mal sagen, ne? You can send him to the wall. Show him mercy, Lord. He stole from us. Make him pay for it. Give us justice. Fuck him! I will Aber ja. decide. Send him to the wall. Oh, jetzt. Take his fingers. Thief. Jetzt geht's los. If you punish me, you'll be punishing an innocent man. It will be an injustice, my lord. Ja, weiß ich doch. Please, my lord. My family depends on me. Take 3 fingers? Ach du... Mann, wenn ich ihm jetzt Gnade zeige, dann ist das... Ach, ich mach's einfach. Ich mach's einfach. Er hat eine Familie, ich muss. Aber dann können andere... dann können andere wieder sauer werden.
Wenn wir den jetzt begnadigen, denken sich die Leute, ja klar, klaue ich dann auch einfach easy peasy alles weg. Ich meine, ich krieg ja keine Strafe oder so. Am liebsten würde ich ihm zur Wand, also am liebsten würde ich ihm jetzt zur Mauer schicken, weil an der Mauer, da ist halt so eine Strafe, ihn wegzuschicken, aber er würde noch leben. Aber dann könnte er sich nicht um seine Familie kümmern. 3 Finger nehmen, dann dürfte er zwar hier bleiben, wäre bestraft. Also das wäre so in meinen Augen das Beste, aber dann würde unsere Freundin rumheulen. Du hast dich verändert. Ich weiß so ein bisschen, ich weiß nicht. Also das hier ist schon mal der Pussy-Move. Das ist der grausame, deine Familie wird alleine bleiben Move. Und das ist der, wir haben uns verändert und werden ihn voll... Ich muss noch ganz kurz nochmal zu meinem Kopf durchgehen. Also am ehesten wäre ich jetzt für die 3 Finger. Ah, Mann, das ist so fies. Ich kann ihn nicht ein... Aber... Oh, er hat ja recht. Also man hat Probleme und so, ne? Aber ihn dafür begnadigen ist halt... Er hat mit allem recht, das stimme ich ihm voll zu. Ist ein korrekter Kerl. Aber was er getan hat, ist trotzdem falsch. Und ich muss halt auch irgendwie ein Symbol als Herrscher setzen. Das ist das Problem. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Das ist... Wenn ich das jetzt mache, dann bestrafe ich ihn. Och, nee, es ist so schwer. Ich muss mal ganz kurz... Gleich. Moment, ich muss noch ganz kurz überlegen. Er wird der Erste und der Letzte sein, dem ich Gnade zeige. So habe ich jetzt entschieden. Als wahrer König. Sollte noch ein anderer erwischt werden beim Klauen, verliert der nicht nur 3, sondern 3,5 Finger. Okay, den ersten werde ich begnadigen. Sollte das nochmal vorkommen, das sage ich jetzt schon, dann gibt es auf die Fresse. So. Our house tends to its people. See, this man is paid and his family is fed. Lord Ethan, you are truly a merciful and noble lord. My lord, this man is a criminal. A brazen thief. He's also a father trying to help his children after we failed him. I cannot punish a man for our negligence. You're rewarding a man who has no loyalty or honor. My lord, we must speak about our gold reserves. Soon. My lord, I thank you for the mercy you've shown me. I will never forget my debt to you and to this house. Oh, hoffentlich war das die richtige Entscheidung. Hoffentlich. That was certainly unpleasant, but a lord must mete out punishment when it's due. Not just yourself, of course. Maester, what do you think? Me? Yes. Did I do what's right? Disloyalty shouldn't be rewarded if others will take advantage of your mercy. You heard what the thief said. I expect this sort of thing will happen again. Ja. But a sentinel can help you in the face of disloyalty. You need someone you can trust by your side. Someone you can rely on, no matter the circumstance. And I'm sure you think you'd be the perfect choice. Me? Oh, gods no. I can't get involved. I am a maester. At the Citadel, I swore an oath to serve as such. There are 2 capable men for the role. They both want the job, but neither thinks very highly of the other. How do I decide between them? Talk to them. Solicit the opinion of people close to you. Here, the bracer of the Sentinel. The badge of office. Ich glaube, ich würde mich jetzt sogar eher Tonight für is den your Rechten... first small council meeting. It would be wise to bestow this bracer upon your chosen sentinel then, to show that you are decisive and in control of this house. Your sentinel will wear this for all to see. Thank you for your counsel, Maester. It is my duty. Come speak with me when you're ready to convene the small council, my lord. Der ist in Ordnung. Den mag ich. Der kann reden, der hat Verstand. Der ist bescheiden, der ist nicht arrogant, der wirkt auch nicht so arschkriecherisch. Ich glaube, den da würde ich eher nehmen, bevor ich den nehme. Ich weiß nicht warum.
Aber irgendwie, klar, der mit dem Bart wirkt natürlich irgendwie so ein bisschen netter. Aber irgendwie mich der andere mit seinen Worten bis jetzt eigentlich, wie gesagt, ein bisschen besser überzeugt. Ich kann es ganz schlecht sagen. Woran... Oh, ich kann mit Shift sprinten. Geht das? Hui, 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 hui. Mal ganz kurz was machen. Ich weiß, ich mache immer ganz viel. Das weiß ich selber. Ich mache immer ganz, ganz viel. So. Okay. Egal. Da muss ich jetzt mal drauf pfeifen. So. Are you holding a sword or a turkey leg? Ach ja, da haben wir wieder unseren Maester. Maester, heißt das sowas wie Sanitäter? Ich finde ihn halt echt in Ordnung. Kann ich nochmal mit ihm reden? Maester? Yes, Lord Ethan. Are you prepared to name your sentinel? Oh, nee, ihm muss ich das sagen. No, I'm not ready just yet. Let me know when you are, my lord. Okay, ich will aber nochmal zum Turm gehen. Ich will mir da auch nochmal um. That's right. That means now. Los, jetzt lauf hier mal ein bisschen. Bisschen hier gesprintet. Zack, zack, zack. Hops, hüpf rein. Oh, also. Ja. Puppenkeil im Käfig? Wenn es den Spaß macht. Besser als Schule allemal. Das hier ist das hochgeliebte Sprinten. So, da haben wir den mit dem Bart. Mit dem können wir nicht reden. Da haben wir Essen. Gucken wir uns mal an. Our provisions are rather low, my lord. I made the count again, just to be sure. Eric said people were going to starve. Why can't we feed them? The war has taken its toll. Even our own stores for the house are dwindling. We couldn't withstand a siege, my lord. If the Boltons or the White Hills cut us off and wait us out, we'd only last a fortnight. But there are steps we can take. In the past, we've demanded food from the small folk to replenish our stores. We can do it again, if you'd like. We've done it before in desperate times. The last long winter, my family had to give all our pigs to the house. No, there must be something else we can do. Well, I hope we find it soon. We won't have much room to maneuver if we don't have the option of holding fast. I can speak to the huntsmen and trappers. Perhaps they can do more. My lord. Hey. You're all worthless and weak. Wir reden mal mit dem, den Ansehen will ich jetzt nicht. Einfach direkt Duncan. reden. Yes, my lord. I have much to consider and face a difficult decision. Perhaps I can help. Your father often sought my counsel. As Lord, I must name a sentinel. Of course. And if I may ask, who do you favor for the role? Perhaps I can share my insight. And talking can sometimes help you make a decision. I haven't decided yet. Well, you must soon, my lord. This is not a matter to be taken lightly. Das Thank weiß you, ich selber. Duncan. I appreciate your advice. I'm at your service, my lord. Es ist nicht irgendwie... Der drängt immer nur und der liefert keine Lösung. Der wirkt auf mich irgendwie mehr so Problememacher, ganz einfach. Weiß ich nicht. Er sagt immer nur, da und da haben wir Probleme. Or should I say Lord? Aber der schlägt nie was Hello, vor. Uncle Malcolm. I saw what you did today. It's not an easy Ja, thing to do. Und gerade das mit dem Showing Essen. mercy to a man who admits his guilt. But if you'll excuse me, my lord, I should finish packing before nightfall. I hope to be off tomorrow. Uncle, why are you packing? You're not going somewhere, are you? Da Your geht mother er. asked me to cross the narrow sea to find your brother, Asher. Asher? She has asked me to return with him, to help the house, She said nothing of this to me. because she fears you will not agree.
I told her my place is here, that I'll be of no help to you in Essos. But she insisted. I will hold, of course, until you've spoken with her about this. Just try to be kind to her. She's been living a nightmare made real. But you know that just as well. She's my mother. Of course I'll be gentle. I know you will. You're good-hearted, my lord. That is your true strength. But my mother's fears are not the only ones I face. My people are scared as well. I'm told I must choose a sentinel. If I may be so bold, Sir Royland is the man for the job. He'd be a fine choice. And I'd trust him. Why Sir Royland? We are at war. You need a warrior by your side. Royland has the respect of his men and will bring strength and discipline to this house. Duncan would offer sage advice, but now is not the time to negotiate. Not with the likes of Ramsay Snow. Thank you, Uncle. Das sehe ich halt ehrlich gesagt auch I so. need to talk to you. Danke dir, was du mit dem Mann gemacht hast. Mother told me Mira has asked for Lady Marjorie's help. Did she? I knew we could rely on Mira. Oh, She was always thinks of family above all else. das für eine Hopefully Augen? Lady Marjorie's influence will be enough. But right now I'm more concerned about you. I saw what you did to that man. Ja, aber klar. I can't afford any more mistakes. Everyone knows what happened with Lord Whitehill. Garrett being sent to the war without my knowledge. I know. And that wasn't your fault. Well, I'm the Lord. It's my responsibility. The people want me to lead. They need me to, but What? Ethan, please. Tell me. I wish Father were here. We all do, but Father is gone. You are the lord of this house, which is why you must be strong. You're just as capable as Asher or Roderick ever were. I know it. I only wish you did too. You've always given me good advice. Thank you. Ach ja. Hätte natürlich auch eben gerade sie fragen können über diese Sachen. Aber ganz ehrlich, ich finde, so viel Ahnung über so einen Kram hat die halt nicht. Die ist halt zwar eine ganz liebe, aber ich glaube, die würde nur irgendwie sowas sagen wie, nimm den Netteren. Und naja, mit Nettigkeit gewinnst du halt auch keine Kriege. So sehe ich das halt. Ne? Und deswegen wäre ich auch für Lord Royland, war das so? So, unser kleiner Bruder Ryan. Careful. Keep at it and you won't have much left. Something to pick your teeth with. No, Ethan. Look at this. All good swords have a name. I call mine Two Brothers. I carved this to give me strength. And this, so I remember. I mean, I could never forget. But, oh, you know, don't you? You honor Roderick with this. He was a strong one. He was. Mann, das ist so clever. Also, nix Hochmut, aber das ist sogar ziemlich clever. Someday, I'll have a real one. But not like that one. Only a lord could have that sword. You'll have a good sword. I'm sure of it. I watched you today. I saw what you did to that man. Was he our enemy? A bad man? Everyone keeps talking about them. Enemies. Talia told me what it means. Ah, ich brauche einfach manchmal ein bisschen länger zum Nachdenken. Das ist... I want a real sword. No one's afraid of wood. I'll find the men who took Roderick someday, and I'll make sure I have a real sword when I do. Sehe ich auch nicht. Also, ist so ungut, ne? Aber... Also, ich versuche halt manchmal immer mittendrin in den Gesprächen irgendwie mal ein bisschen meine eigene Meinung reinzubringen und das klappt dann halt nie, weil die halt sich unterhalten, das ist klar, ne? Ich muss ganz ehrlich sagen, wie er sein Schwert benannt hat und warum, ist eigentlich eine ziemlich geile Art. Also er hat halt sein Schwert, die beiden Brüder drauf gemacht und das halt dann die zwei Brüder genannt. Verdammt, das ist sogar, ich finde, ganz ehrlich, das ist eine ziemlich kreative Idee, seine Waffe zu benennen. Also das ist eine ziemlich geile Idee, muss ich ganz ehrlich sagen.
Ich glaube, ich muss die Serie mal wieder gucken, damit ich ein bisschen im Bilde bin. Irgendwie habe ich das Gefühl, ich verpasse hier ganz viele Easter Eggs aus der Serie, weil ich die Serie halt an sich nicht kenne. So, jetzt haben wir halt da hinten, den wir entscheiden dürfen, wen wir nehmen. Da haben wir Duncan. Und wo ist der andere? Der Royland. Ist der hier vorne irgendwo? Können wir hier... Nee, da ist der Karren davor. Das war der Malcolm, der jetzt sich verzieht. Hier. Hier ist Sir Royland. Nicht Sir, sondern Sir Royland. Und ganz ehrlich, ich glaube, ich würde mich eher für den entscheiden, weil der halt so... Ja, der ist halt so ein bisschen härter, ein bisschen direkter. Das ist halt so eine Art, die... Weiß ich nicht. Sword up. Swing left. Parry. Die brauche ich halt momentan so. I didn't know Sir dogs Royland, could hold A swords. word? Of course, my lord. I have many decisions to make, and I wanted your advice. I need to name a sentinel. Ah, you do. And it's good you came to me. I know this house, and everyone here knows me. They know I can hold the reins, or wield the sword in equal measure. I'm the man you need. And might I remind you, it was Duncan Tuttle who sent Garrett to the wall. He undermined your authority, and made you look weak to the White Hills. I would never do that to you. And if you pardon me saying so, I think your father would be proud. Your words are wise, Sir Royland. Thank you, my lord. I will consider them as I make my choice. So, when will you declare your decision, my lord? Tonight, at the small council meeting. Very good. I trust your judgment, my lord. Also. Er ist halt der Direkte. Er ist halt der Direkte, ne? Er weiß halt, was er will. Die Leute, er ist halt auch so ein bisschen... Seine Soldaten dienen ihm, weil er auch recht charismatisch wirkt. Und Charisma ist halt etwas, womit man geboren wird, ne? Eine Eigenschaft, die man... Es ist einfach etwas, wo die Leute, weshalb die Leute zu einem aufschauen. Er hat halt Ahnung. Der andere ist zwar ein ganz netter und der redet auch recht nett, aber durch Nettigkeit... Ich würde ihn ganz gerne nehmen, weil er einfach netter ist. Aber... Ich glaube, er ist nicht so eine große Hilfe wie der andere. Finde ich persönlich. Weil der andere halt direkt immer... Naja, er redet sehr direkt, er kennt sich halt auch aus. Er ist ein Soldat. Er könnte uns halt stark helfen. Swords up! My lord, are you now ready to name your sentinel? Yes, Maester. I'm ready. Very well. I will convene the small council at once. Weiß ich nicht. Also das sind wirklich fiese Entscheidungen hier im Spiel, muss ich ganz ehrlich sagen. Hoffe nur, ich mache die richtige Entscheidung. Aber richtig überzeugt bin ich von meiner Entscheidung noch nicht. Nur die You may netten. sit. I believe Lord Ethan has reached his decision. Before I name my sentinel, I must tell you. Duncan, Royland, this house needs you both. But you can only choose one, my lord. Let him be on with it. Many thought either of you would make a fine sentinel, but I have made my decision. Oh, ich weiß echt überhaupt nicht, wen ich nehmen soll. Das ist so furchtbar. Und wie die einen beide angucken mit ihren Hundewelpenaugen. Guck halt jemand mit dem Bart an. Oh, wie die Augen glitzern im Licht gleich. Glitzern. Oh Mann. Oh, ich weiß nicht. Er ist halt der Vernünftige, aber dieser Bart. Er ist sehr charismatisch, aber dieser Bart. Ich bin so schlecht in sowas. Ich weiß es nicht. Der Mensch in mir sagt, ja, den Netten, aber irgendwie sagt der Spieler in mir, der ein bisschen vorankommen will, der was braucht, um die Truppen zu stärken, Sir Royland.
Aber der ist auch irgendwie, weiß ich... Ah, es ist genauso schlimm wie vorhin. Oh, was sind das hier für Entscheidungen? Ah, es ist so furchtbar. Es ist so furchtbar. Oh. Wir überlegen. Ah, Sir Royland oder Duncan? Ich hätte noch mal mit denen reden müssen. Ich hätte mir wesentlich mehr Gedanken machen müssen. Denk. Irgendwie denke ich jetzt auch wieder, Duncan wäre eine gute Wahl. Obwohl ich ihm gerade gesagt habe, der ist ja keine Option. Ich weiß, ich lasse mir mit sowas immer unheimlich viel Zeit und das tut mir auch furchtbar leid, aber es ist einfach für mich so eine furchtbar wichtige Entscheidung. Sir Royland ist halt, der hat ja auch uns mit Darkan, Erkan, der jetzt zur Mauer gegangen ist, den hat er auch sehr in Schutz genommen. Wie gesagt, der Junge hat genug durchgemacht. Der ist ja auch nicht unbedingt schlecht, ne? Das ist ja nicht der... Aber ich habe ein bisschen die Angst, dass wenn ich ihn nehme, er halt weiß, was er will, das ist auch richtig und gut so, aber dass er halt unserer Meinung manchmal ignorieren wird, dass er das, was er für besser hält, durchsetzen wird, weil er meint, er könnte es. Er wirkt wesentlich loyaler in meinen Augen. Aber er ist halt so einer... Am liebsten würde ich ihn nehmen, aber ich habe bei ihm irgendwie die größte Angst, dass das schief geht. Bei ihm habe ich ein bisschen Angst, dass das korrumpiert. Er liefert keine richtigen Antworten. Er gibt mir nur die Probleme und sagt, das müsste verbessert werden. Er sagt, ich bin ein Mann des Volkes, mich kennt jeder, ich habe einen Titel. Optional betrachtet er hier, aber vom Menschen her er hier. Das ist einfach, weiß ich nicht. Es ist einfach total schwer. Was? Was? Dreht er sich denn jetzt so weit zu dem? Rede ich wieder in die Mitte. Scheiße. Oh, Mann, ich weiß... Duncan oder Sir Royland? Ich glaube, ich nehme Sir Royland. Sir Royland de Gore, you will be my sentinel. Gods be praised. You've done well, Lord Ethan. You won't regret this. A poor choice, my lord. Forgive me for saying so, but it's true. Was? Now, Sentinel, what do you have to report of Ramsay Snow? Jetzt bin ich ehrlich gesagt so ein bisschen glücklich, dass ich Sir Royland genommen habe. Dass der jetzt mir einfach so direkt reingedrückt hat, dass das eine schlechte Wahl war. Ich muss auch ehrlich gesagt sagen, irgendwie war ich über die Antwort von dem Sir Royland auch nicht richtig glücklich. Der hat auch irgendwie gesagt, das war die richtige Entscheidung. Also, weiß ich nicht. Der eine wirkte selbstgefällig, der andere hat gesagt, das war eine blöde Idee. Kann er doch nicht machen. My scouts say he's a day's ride away. We've no time to waste. He'll arrive before any of our allies could be here. Who knows what he's capable of? We need to prepare for the worst. There's no need to panic. We can devise a plan to deal with him. The Boltons need our people to harvest the ironwood. Even the bastard Ramsay must understand that. He's not coming here to negotiate. We must answer with the sword. That's bloody suicide. You gamble with the lives of everyone within these walls. Quiet, Tuttle. You're not the Sentinel. I knew this would happen. He cannot be trusted. This is the small Oh, tut mir leid, ne? Es ist halt so, wie ich... Nein. Es tut mir furchtbar leid. Aber ich muss einfach zurück ins Hauptmenü und diese Entscheidung rückgängig. Ich muss einfach Duncan nehmen.